John Maynard Und die Passagiere mit Kindern und Frauen Im Dämmerlicht schon das Ufer schauen Plaudern an John Maynard heran Tritt alles Wie weit noch, Steuermann Schaut nach vorn, schaut in die Rund Noch dreißig Minuten, halbe Stunde Alle Herzen sind froh, alle Herzen sind frei Klingt aus dem Schiffsraum Ja wie ein Schrei Feuer war es, was da klang Ein Qualm aus Kajut und Luke drang Ein Qualm, dann Flammen, Lichterloh Und noch zwanzig Minuten, bis Buffalo Und die Passagiere bunt gemengt Am Buchsprit stehen sie zusammengedrängt Am Buchsprit vorn ist noch Luft und Licht Am Steuer aber lagert richtig Und ein Diamant wird laut Wo sind wir, wo? Und noch fünfzehn Minuten, bis Buffalo Der Zugwind wächst, doch die Qualmwolke steht Der Kapitän nach dem Steuer spät Er sieht nicht mehr seinen Steuermann Aber das Sprachrohr fragt er an Noch da John Maynard Ja Herr, ich bin Auf dem Strand, in die Brandung Ich halte rauf hin Und das Schiffsvolk jubelt Halt aus, hallo Und noch zehn Minuten, bis Buffalo Noch da John Maynard Und antwortet Scholz mit der sterbenden Stimme Ja, ja, ich halte Und in die Brandung, was klippe, was stein Jagt er die Schwalbe mitten hinein Soll Rettung kommen, so kommt sie nur so Rettung, der Strand von Buffalo Das Schiff geborsten, das Feuer verschwellt Gerettet alle, nur einer Alle Glocken gehen, ihre Töne schwellen Himmellan aus Kirchen und Kapellen Einklingen und läuten, sonst schweigt die Stadt Ein Dienst nur, den sie heute hat Zehntausend Folgen oder mehr Und kein Auge im Zuge, das Trennen leer Sie lassen den Sarg in Blumen hinab Mit Blumen schließen sie das Grab Und mit goldener Schrift in den Marmorstein Schreibt die Stadt ihren Dankspruch ein Fehl Hier ruht John Maynard In Qualm und Brand hielt er das Steuer fest in der Hand Er hat uns gerettet, er trägt die Kronen Er starb für uns, unsere Liebe seinen Lohn John Maynard Toch Bis zum nächsten Mal Helt Bis zum nächsten Mal